Ach, Berlin, was bist du doch für ein komisches Dorf. Du musst jeden Tag hunderttausende Pendler über dich ergehen lassen. Du bist verstopft und verdreckt. Ach, Berlin, nennst dich Weltstadt, aber wenn man spät in der Nacht noch was einkaufen will, dann haben alle Supermärkte dicht, na klar. Och, Berlin, was hast du dir eigentlich dabei gedacht? Wahlfälschung, Entschuldige, eine Wahlpanne zuzulassen, ja? Und nun, da ein Kai auf dem Stuhl der Oberplagiatorin Franzi Giftei gesägt hat, kann die AfD behaupten, den Kai Wegner als Oberhäuptling der Stadt mitgewählt zu haben. Ach Berlin, was bist du nur für ein komisches Dorf. Wenn man in dir dreimal lang hinschlägt, dann ist man da, wo einen das Navi fehlgeleitet hat. Ach Berlin, in dir können heutige Klimaterroristen, unterstützt von der früheren Terrorgruppe, den Grünen, ja, jetzt sind die schändlichen, zugedröhnten Steineschmeißer an der Macht. Ach Berlin, in dir können Terroristen machen, was sie wollen und sich fast ungestraft auf deinen Straßen festkleben. Weißt du noch, Berlin, als die Sowjetarmee in dir jedes Jahr Aufmarsch gemacht hat? Heutzutage macht der verfilzte und korrupte Robert Habich hier den Affen. Aber Berlin, die Bellatrix Lestrange, nein, Beatrix von Storch, die hat ja im Bundestag jüngst die familiären Verstrickungen des Robert Habich in den Wärmepumpenskandal dieser grünen Mafiosi auseinandergedröselt, nicht? Aber Berlin, wenn deine ehemalige Oberplagiatorin sich an die Macht fälschen, Entschuldige, Wahlpanieren kann, dann ist Vetternwirtschaft eines grünen Bundesministers ja ein reiner Kavaliersdelikt. Mundraub sozusagen, hat ja gehungert, der arme Robert Habicht. Ach Berlin, teuer, mürrisch und von Graffiti verunstaltet, von der Macht der Bonzen zerfressen und deshalb einfach nur noch peinlich. Ach Berlin, hoffen wir, dass dem Habicht seine Wärmepumpen-Vetternwirtschaft um die Ohren fliegt und die Handschellen für dieses politische Kretin irgendwann mal klacken, nicht? Doch, wie man in dir so schön sagt, bei Lichte besehen erkennt man, auch der Maskenskandal um Jens Spittedähnchen, ein weiteres politisch-intellektuelles Leichtgewicht, hat ja nicht dafür gesorgt, dass kriminelle Energie hinter Gittern endet. Halten wir also fest, Berlin. Der Filz schwimmt immer oben. Mensch, Berlin, schüttel doch diesen ganzen versifften Filz einfach von dir ab. Naja, vielleicht lieber doch nicht Berlin, sonst landet dieser ganze politische Dreck noch vor meiner Haustür, wa? Ach Berlin, in dir wird man so kiesittig anstatt verrückt. Lieber eine Mauer drum, dann bleibt der Filz in Berlin und damit unter Aufsicht. Guten Abend. Mit diesem Beitrag da